Auto ist kaputt. Deswegen müssen wir zur Autowerkstatt. Was geht ab mit Levi? Wir zeigen euch heute, wie man ein Auto repariert. Ich zeige jetzt euch ein Auto, was gerade repariert wird. Hier. Das hier wird gerade repariert. Ich zeige euch mal wo. So, ich bin jetzt zum Auto gegangen, wo es repariert wird. Du siehst es das hier. Die Räder sind rausgeflogen oder etwas. Ich zeige euch mal. Habt ihr das gesehen? Das ist das Auto. Ich zeige euch mal von hinten. Ich habe ihn entdeckt. Und ich habe hier auch noch ein Motordings. Seht ihr? Und eine Maschine, die so aussieht. Die Maschine. So, das war's mit der Sendung. Tschüss, bis zum nächsten Mal.